So, der Florian. Weißt du, was wir noch nicht gesagt haben? Wie alt du bist? Sechs Jahre. Sechs Jahre ist er alt. Und spielt schon eineinhalb Jahre. Warte mal, was du in den 20 Jahren, wie es da ausschaut. Was haben wir denn von dir als zweites? Dorniger Polka. Dorniger Polka. Geht schon dahin. Haltiger Polka. andern und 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 Das war's. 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 Das war's.